Also, was läuft in Aarau heute? Ja, Szene ist Aarau. Szene ist Aarau. Ja. Was hat's alles in Aarau? Ja, keine Ahnung, Migros, Metro und so, ja, weiß doch nicht. Hey, yo Leute, was geht ab? Willkommen auf meinem Kanal. Heute sind wir in Aarau unterwegs und wir fragen Fragen über Kanton Aargau. Let's go! Wisst ihr, wie das Wappen von Aargau aussieht? Ja, schwarz-blau, dann Sterne, so Fluss und so. Wie viele Sterne haben wir da? Drei. Ich sage auch drei. Drei. Vier. Blau-schwarz mit drei Wellen, oder? Der Blick von ihr. Schwarz! Oh doch, oh, ich habe mit Zürich verwechselt. Du bist schon in Aargau, nicht in Zürich. Und blau ist blau, und noch wieso? Drei Sterne. Hä, wieso? Ja, also es ist so schwarz-blau mit Sternen. Wie viele Sterne hat es drauf? Was denkst du? Fünf, glaube. Fünf? Ich sag vier, sechs so. Blau, weiß, schwarz. Mit so etwa drei Flüssen oder drei Mit Flüssen. einem Fluss und Sternen. Sternen. Wie viele Sterne? Drei. Du sagst fünf. Fünf. Nicht auch gesagt drei. Ah ja, so, es hat so schwarz und nachher so blau mit Sternen. So Wellen. Wie viele Sterne hat es? Was denkst du? Fünf, vier, nein. Drei oder vier, keine Ahnung. Ich glaube blau, schwarz oder so. Blau, schwarz, okay, ist mal ein guter Anfang. Was noch? Stern und Ja. Die Aare ist drauf. Ah, ist drauf. Okay, gut. Wie viele Sterne sind drauf? Das kann ich jetzt nicht sagen. Das weiß ich jetzt nicht. Was denkst du? 12? Drei Sterne, weiß nicht, Mann. Wisst ihr, was Bezirke sind? Nein, bei Gott. Ein bisschen. Was denkst du, was könnte es sein? Boah. Vergessen, keine Ahnung. Okay, was denkst du? Keine Ahnung, wie es erklären soll. Bezirk? Ja. Ja, nein. Nein. Was ist das? Ja, wieso sagst du ja? Kann ich das nicht erklären? Also Kanton Aargau ist aufgeteilt in gewisse Bezirke und in diesen Bezirken gibt es eigene Sachen wie eigene Friedensrichter oder so. Bezirksgerichter, sorry. Und aber gut dort hängen auch aufgepasst. gewisse Regeln, die nur bezirksweise gelten. So, was kennt ihr sonst noch für Bezirke? Lenzburg, Lenzburg ist gesagt, ja. Lenzburg, Baden, Spreiti. Nein, Freitag nicht. Spreiti gilt nicht mehr. Oftringen oder Oftringen ist so. Nicht ganz. Nein. Was ist nöch in Oftringen? Arbig, Arburg. Ja, voll. Zofingen. Muri. Warte! Lenzburg. Oh, keine Ahnung. Ja, eben. Rupperswil. Ja, Landsburg. Ja. Wolle. Wohlen nicht, nein. Das gehört zu Nicht. Lenzburg, ja. Olten? Nein, Solothurn. Olten ist nein. Frick. Nein. Keine Ahnung, Mann. Was gibt's noch für grössere Städte hier? Zürich. Oh nein, warte, das ist ein anderer Kanton. Das ist No! Zofingen, Lenzburg oder Bremgarten. Wohlen ist falsch. Baden. Freiamt, Offenburg. Bezirk Muri. Keine Ahnung, sonst. Bruck. Ja, also es gibt verschiedene Bezirke im Aargau, zum Beispiel Bezirk Kulm, Laufenburg, verschiedene. Was denkt ihr, wie viele Bezirke haben wir hier in Aargau? 15. 15. Keine Ahnung. Ja, schätze einfach mal. Ich sage auch 15. Ja, es sind doch 34 Gemeinden und Bezirke gibt es ja im Kanton Aargau. Oder? Oh, okay, was sagst du? Es ist das Gleiche. Sicher? Ja. 100 sagen. Oh nein, sind es doch 110? Oder? Was denkst du, wie viele sind? Keine Ahnung, zwischen 28 und 34. Ich glaube 6. Ja, ich sag auch sechs. Ich weiß jetzt nicht so. 14. Ja, 12 gesagt. Ja, 11. 6. Keine Ahnung, 11 hätte ich gesagt. 6. 16. Welche Flüsse haben wir hier in Aargau? Aare haben wir. Ich kenne nur Aare, ich schwöre. Suren. Drei. Nein, ja genau, der grösste in der Schweiz. Was geht's noch, Jungs? Jungs? Ihr müsst. Das haben wir doch in der Schule. Weißt du selber nicht, Mann. Schon lange. Aare. Rhein. Rhone. Aare. Aare, ja. Fluss, Ah, Fluss. Aare. Rhein. Aare, ja. Rüss. Limmat vielleicht. Suren. Wickeren, Wickeren. Aare, Limmat. Keine Ahnung, ich weiß nicht. Der grösste hier, den wir hier haben. Es gibt einen, der richtig raussticht. Zürichsee. Aare, Limmat. also sie grenzt auch an den Rhein. Ja, Mann. Kann ich auch gerade sagen. Rhein. Was für Sehenswürdigkeiten gibt es hier in Aargau? Sehenswürdigkeit in der Innenstadt einfach, weißt du. Also wenn du jetzt dort durchlaufst und so, siehst du so, weißt du, so von der früheren Zeit so Häuser und so, weißt du. Die Innenstadt ist eigentlich verdammt schön, ich sag dir ehrlich, Sehenswürdigkeit von dort her. Nein. Altstadt halt. Ja, Altstadt. Altstadt. Was kennst du? Ich würde auch sagen Altstadt. Rathaus. Rathaus in Aargau. Grösser, Aargau. Ah, Schloss Lenzburg. Ich weiß nicht. Ich kann nicht. Ich kenne mich nicht aus in der Schweiz. Ich bleibe einfach da. Du bleibst einfach da. Du geniessest einfach Leben, aber ist scheißegal, was du hast. Nein, das ist schon klar nicht. Sehenswürdigkeiten? Eiffelturm. Ich bin nicht. Boah, keine Ahnung. Bahnhof. Bahnhof! Meckesee. Ja, Aare ist schön. Kann man so etwas sagen? Aare ist schön. Vielleicht kann auch. Mittelpunkt vom Kanton Aargau. Wasserschloss. Wo ist das? Wo ist es? Keine Ahnung, ich habe noch nie gehört. Strengelbach. Das ist eine Sehenswürdigkeit. Das Brücklifeld. Das Landesschulkaff von Aarau. Keine Ahnung. FC Gränichen. Brotkorb. Brotkorb, ja. Brotkorb! Sagst du, gibt's gut Essen dort? Ja. Manito. Darf ich noch einen kleinen Fun-Fact sagen? Momentan läuft auf Blue News läuft eine Umfrage, wer der beste Döner im Aargau ist. Momentan ist der Brotkorb auf Platz 1. Landsburg Schloss. Keine Ahnung, Schloss Wildegg. Aarau? Sehenswürdigkeiten? Ja, voll. Keine Ahnung, also die Altstadt von Aarau würde ich sicher mal empfehlen, zum sehen. Okay, das sagen verdammt viel. Altstadt, ja. Keine Ahnung, Mann. Ich bin nicht so oft draußen, Mann. Ich genieße mein Leben daheim. Leute, ich muss schon sagen, Aargau, doch, ist das schlau, ist das schlau. Du hast schon ein paar gehabt, wo ich sagen würde, okay, das sind Gymschüler, Kanti-Schüler. Nein, Leute, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ihr mehr solche Sachen wollt, dann kommentiert das und schreibt auch rein, wo ich die Umfrage machen will. Ich kann nicht mal Deutsch. Wo ich die Umfrage machen sollte, weil ich habe es vor, das jetzt wieder öfter zu bringen. Also, macht's gut. Peace. Bro, was hast du Kurde.